Sie leben in Mexiko und an den Westküsten. Aussehen. Sie sind entweder schwarz, rötlich, gelblich, bräunlich oder grünlich. Die Gans schnattert, wenn sie sich bedroht fühlt. Der Hund bellt bei Gefahr. Unsere Frage ist, womit klappert die Klapperschlange? Die Klapperschlange zittert bei Gefahr schnell mit der Schwanzspitze. Am Schwanzende tragen die Schlangen eine Klapper aus toten Horngliedern. Diese ineinander verzahnten Hornringe sind Reste, die sich bei der Häutung der Schlange dort bildeten.